Dankeschön. Danke für das Fingerherz. In welcher Stadt wohnst du? Ich wohne in. Ich weiß es fast sagen, ich sage nicht, in welcher Stadt ich wohne. Weil die German Girls haben such breite Schulter. Ich habe Ninja Warrior mitgemacht, wahrscheinlich deswegen. Dankeschön für das Team hier, jetzt war da. Nenn die drei Gewalten der Gewaltentrennung. Legislative, Exekutive und Judikative. Zufrieden? Ich studiere Jura, als ob ich das nicht weiß. Welches Bundesland dann? Bayern. Oder was meinst du? Ey, wir haben 10.000 geschafft. Dankeschön. Danke für den Hut, Karol Fazi. Thank you. Ah, ich hab Knoten. You're very pretty. Have a great day. Blessings. Thank you. Hab mir die Finger wund getippt für die 10.000. Danke, Daniel. Dankeschön. In Regensburg? Nee, nicht in Regensburg. Are you studying international law as well or German law? Only German law. But someday maybe. Ich habe nämlich mal, also ich hätte eigentlich ein Vollstipendium bekommen für die USA. Aber es wäre halt ein Sportstipendium gewesen. Das Ding ist, es wäre halt voll cool gewesen eigentlich, aber International Law bringt mir halt nichts für mein erstes Staatsexamen. Deswegen habe ich gesagt, ich werde auf jeden Fall erstmal mein erstes Staatsexamen hier machen und dann schaue ich mal, ob ich rübergehe. Weil das Stipendium werde ich bis dahin auch noch bekommen. Wie kann man so mega hübsch sein? Dankeschön. Favorite beach? The ones... The Greece beaches. I think. Hallo, ich bin von Belgien. Hi, wie bist du 21? Es geht, es geht. Mascara do you use? The Maybelline, Sky High. Models du? Nee, ich model nicht. In welcher Klasse bist du? Ich studiere im 7. Semester jetzt an Jura. Du hast schon mal einen Blinddarm operiert, nö. De donde eres, Alemania. Das war der größte Fehler deines Lebens. Ist das meine Haare? Nee, weiß ich nicht. Dass ich damals statt Biologie ich weiß nicht mehr, wie das Fach heißt. Auf jeden Fall habe ich ein richtig komisches Fach genommen. Statt Biologie, ich hätte Biologie nehmen sollen. Astrophysik war es, Astrophysik und... Ich weiß nicht, wie das andere Fach hieß. Alter, einfach schon alles aus der Schule vergessen. Dankeschön, Christian. Dankeschön, Christian, für das Teamherz. Wow. Das
war deine letzte gute Tat? Ich hab gestern für meinen Freund gekocht, zählt das? Wohnst alleine, schöne Küche. Ich wohne mit meinem Freund zusammen. Dankeschön. Und hör mal, Jimmy. Jimmy. Qué hermoso eres. Gracias. Why are you talking like that, Jimmy? Why are you from Germany? You're from UK. Nope. Do you speak English? Yes. Dankeschön, Lilly. Danke, danke. Bin wieder raus, muss weiter arbeiten. Viel Spaß weiterhin. Dankeschön, Dani. Dir auch noch viel Spaß in der Arbeit. You're beautiful. Thank you. Aus welchem Bundesland kommst du, aus Bayern? Where are you from, Germany? White hair and blue eyes. Do they look white? Oh, thank you. Ich komme aus Baden-Württemberg. Würdest du einem Blinden die Farbe blau beschreiben? Kühl. Kühl, aber schön. Wahrscheinlich. How old are you, 21? Danke für die Rose, Noah. Guten Mittag. Guten Mittag. Salut, ça va? Jetzt verwechsel ich Spanisch und Französisch. Ganz schlimm. Nice, same age. Wie hübsch hier ist. Danke, Lowy. Ist das richtig? Dankeschön, Peter. Dankeschön, Dixon. Where are you from, Germany? Danke für die ganzen Follows. Was eine Naturschönheit, Naturschönheit. Dankeschön. Du hast mal Squawpaket. Gracias, gracias. Wie viel hat dein Armband gekostet? Das habe ich mir im Urlaub gekauft. Das hat, glaube ich, 12 Euro oder so. Das ist ein Stein, der mich vor schlechter Energie beschützen soll. Meine Mama hat so ein ähnliches. Berlin, nee, Bayern. Sieht wie aus, dankeschön. Wo bist du in Deutschland? Bayern. Hola, guapa, como estás? Gracias, bien. ¿Y tú? Langsam bekomme ich Hunger. Ich glaube, ich gehe jetzt gleich in die Stadt. Hast du irgendwelche Hobbys? Ich mache also sportliche Leichtathletik, Tennis, Gym. Klavier. Lesen. Alles Mögliche.
Dankeschön für die Rose. Das ist für eine Schönheit. Dankeschön. Dankeschön, Godfrey. Hi, Beauty. Thank you. Klavier schön, kannst du es gut? Ich habe gerade kein Klavier daheim, was ich voll schade finde. Ich würd gerne mehr üben. Aber ich kann noch ein paar Lieder auswendig und ich glaube, ich würde auch schnell wieder reinkommen. Dankeschön, Godfrey.